Leute. Nee, das macht nicht. Das wäre schon wild. Ist Bier oder Bier? Was wollen Sie da?
Ich glaube, das vergeht. Wasser kommt ja hoch und dann wieder nach. Natürlich kommt das auch mal hoch, wenn richtig schön ist. Ja. Ich entstehe jetzt mal ein bisschen
Dapat ay. Bumili ng passport.
Riese. Natürlich kommt das dagegen. Wasser kommt ja hoch und dann wieder nach. Natürlich kommt das auch mal hoch, wenn richtig schön ist. Ja. Wir entstehen jetzt mal ein bisschen. Total Wahnsinn. Kannst du? Und jetzt machen wir das dran. Jetzt machst du gerade. Also das ist sehr enorm. Angst vor Feuer. Ja, schön, wenn die Fäden, die dann